sleep in a bed roll of canvas. No CM's feet on your ears. The wind blows the dust just like buckshot. And I ain't never seen it rain much out here. Smell your own sweat in the evening. Watch ya. Bulda. Und dessen Vater hatte wohl so einen ähnlichen Sattel. Und den haben sich die Brüder ausgeliehen und fanden den ganz toll und sagten, der liegt super auf Pferd, auf jedem Pferd. Und dann hat man den zu Hemli gebracht und hat den auseinandergeworfen und hat da eine Kopie von gemacht. Und dann kam irgendwann noch Ray Hunt mit ins Spiel, das war Jahre später. Der hat sich dann auch bei Hemli so einen Sattel bauen lassen. Wir sprechen und bin nicht wirklich Rinde dabei. Habe. Und das eigentliche Reiten danach ist für mich in erster Linie Schenkelgehorsam und vertikale Gehorsam. Die Heckemoor hat für mich nur den Sinn, ein Pferd einzureiten, was jetzt, meine, für die erste Partei, eine Woche, was auch immer, allemal gut. Aber wenn ein Pferd jetzt Zahnprobleme hat, was junge Pferde ja nun alle haben zu bestimmten Zeiten, dann ist das, die Zäumung der Wahl. Und wenn das Pferd so sensibel reagiert, wie ich das gerade gezeigt habe, das ist für mich der Zeitpunkt, auch ein gewisses Lösung zu machen. I never did sing much, and I'm sure enough, Buckaroo man, but call me time. Angst hat vor dem Ritt, als eins, was das ignoriert. Weil Angst kann ich immer in Neugier umwandeln. Das ist das Prinzip, was ich später auch beim Anreiten sehe. Das heißt, aber ich nehme ein Rind und das Pferd und dann reite ich mit dem Pferd auf das Rind und alles, was sich von einem Pferd wegbewegt, erweckt Neugier. Und das heißt, in dem Moment, wo das Pferd lernt, dass es dominieren kann, dann ist es eine Frage von Stunden, manchmal maximal Tagen, dass das Pferd anfängt, Spaß daran zu haben. Und das ist Basis aller Rinder. Well, out there on the prairie, a yellow stud runs free. He's running through the sagebrush and down to the coulee. They're not far. Es kommt nämlich auch der Flakebo reitweise, die jetzt einmal auf dem Feld stattfindet. Und wir wollten wirklich ganz Vaqueros arbeiten, sei es in Spanien oder Kalifornien, sehr nahe. Weil, wenn die stundenlang im Gelände unterwegs sind, dann sind wir natürlich sehr viel im Schritt unterwegs. Auch im Schritt schon die Pferde darauf vorbereiten, dass sie dann nachher am Wind entsprechend wach und reaktiv sind und über die notwendige Kraft. To the trap corral, cowboy shuts him in. The yellow stud with wild eyes, fear and hated man. Man kann natürlich erkennen, wie gesagt, die Fork, ein richtiger Weight Sun hat eine 5-inch Fork, also 5 Inch von hier nach hier. Dadurch ist die Auflage hier, die Fork geht ein bisschen runter, ist die Auflage natürlich relativ groß auf den Bars hier. Und der Druck verteilt sich einfach gleichmäßiger. Deswegen ist so ein Sattel meiner Meinung nach, wenn man richtig damit arbeitet, sprich Roping macht, angenehmer fürs Pferd. Then one day it's shining, we knew it had to come. Best of all wrong riders, he drew that yellow stud. Aber es ist einfach, man muss gewisse Gefühl dafür haben. Man muss selber in der Szene drin sein, man muss selber mit ropen, man muss... Das Wichtigste ist immer, dass man weiß, wie das Endprodukt aussehen soll und wie es sich anfühlen soll. Cowboy blue stirrup, crashed into the dirt. So violently the stud a buck, then he slipped the knee.
Hearts of gold and hands of leather. That restless spirit no one will ever tame. Befriended by the land, befriended by the wind, you may never pass this way again. Something deep inside saying that your time is now, boy. Your daddy calls you a drifter, I call you cowboy. Freedom is calling you down the line, and you don't know where you're going, but you know what you'll leave behind. And you're saddling up now to chase your dreams, to show yourself and the world what freedom really means. Befriended by the land, befriended by the wind, you may never pass this way again. But something deep inside saying that your time is now, boy. Your daddy calls you a drifter, I call you cowboy. She's got eyes as blue as the sky. Whoever said cowboys don't cry? Something deep inside saying that.